Wo Macht über Moral siegt, bleibt nichts als Asche und Erinnerungen. Willkommen auf dem Kanal Stein und Schatten. Ich bin Alex und ich erzähle dir fast vergessene Geschichten, die zwischen alten Gemäuern und der Stille unserer Vorfahren weiterleben. Ich erzähle von Menschen, deren Spuren beinahe verschwunden sind. Manche von ihnen starben, andere verschwanden spurlos. Orte tragen Erinnerungen und wenn man genau hinhört, flüstern sie uns zu. Zwischen Ruhrtal und Hügelland liegt Hattingen, dessen Geschichten aus Macht, Verrat und Feuer geformt wurde. Heute leben hier rund 56.000 Menschen. Oberhalb eines Ruhrbogens erheben sich Mauern, Überreste einer Burg, die einst das Land überblickte, die Isenburg. Von hier aus muss Friedrich von Isenberg, einer der bedeutendsten Männer der Region, auf das Tal hinabgeschaut haben. Im 12. Jahrhundert ließ er die Burg errichten. Doch der Bau, den man heute sieht, ist nicht mehr die mittelalterliche Burg, die einst herrschaftlich hier oben thronte. Im 19. Jahrhundert wurde auf ihren Fundamenten das Haus Custodis errichtet, ein Wohnhaus, das an ihre Stelle trat. Die ursprüngliche Isenburg lag unmittelbar daneben, dort, wo heute nur noch ihre Mauerreste im Boden weilen. Friedrich war Graf von Isenberg, einem Zweig der Grafen von Altena. Zudem war er Vogt des Stifts Essen und des Klosters von Werden. Zwischen Kirche und Krone nahm er einen bedeutenden Rang ein. Sein Rang machte ihn mächtig genug, selbst einem Erzbischof gefährlich zu werden. Sein Verwandter, Engelbert von Berg, war Erzbischof von Köln und zugleich Reichsverweser, so hießen die Stellvertreter des Kaisers. Engelbert war ein Geistlicher, aber auch Politiker und Heerführer. Friedrich dagegen verstand sich als weltlicher Herr, der den Einfluss des Klerus zurückdrängen wollte. Was als Verwaltungsstreit begann, wurde zu einem Kampf um Besitz, Ehre und Einfluss. Und am Ende zum Bruch zweier Familienlinien. Am 7. November 1225 reiste Engelbert mit kleinem Gefolge von Soest nach Köln. Er wollte dort eine Gerichtsverhandlung leiten. In der Nähe von Gevelsberg jedoch lauerten ihm Bewaffnete auf, Friedrichs Gefolgsleute. Wahrscheinlich wollten sie ihn gefangen nehmen, um ihn zu einem Kompromiss zu zwingen. Doch die Lage eskalierte. Im Handgemenge wurde Engelbert tödlich verletzt, ein Bischof, erschlagen im Auftrag des eigenen Verwandten. Es ist unklar, ob Friedrich von Isenberg unmittelbar am Überfall beteiligt war. Sicher ist jedoch seine Rolle als Anstifter. Friedrich musste fliehen. Ein Sakrileg wie dieses galt als Angriff auf Gott selbst. Das Reich verurteilte ihn, die Kirche sprach den Bann aus und die empörte Bevölkerung verlangte Vergeltung. Die Isenburg bei Hattingen wurde belagert und geschleift. Die Burg fiel und mit ihr der ansässige Adel. Seine Familie verlor Land, Titel und Besitz. Man sagt, Friedrich habe sich noch kurze Zeit hier verschanzt, bevor er weiter nach Westen floh. Zurück blieb eine rauchende Ruine, zur Abschreckung, zur Erinnerung an das Unrecht, das er tat. Die Isenburg war gefallen, doch der Name blieb. Noch lange flüsterte man in Westfalen von den Isenbergern, als hätten ihre Schatten das Land nie ganz verlassen. Ein Jahr später wurde Friedrich gefasst, nach Köln gebracht und am 14. November 1226 hingerichtet. Das Urteil war grausam, doch für den Mord an einem Geistlichen üblich. Er wurde auf ein Rad geflochten, sein Körper zerbrochen, Gebeine an den Stadttoren ausgestellt, eine öffentliche Mahnung, damit niemand vergesse, was geschieht, wenn Macht die Moral übersteigt. Doch die Geschichte Hattingens endete natürlich nicht hier. Um seinen Einfluss am Fluss zu sichern, ließ der Stift Essen bald darauf eine neue Befestigung errichten: die Burg Blankenstein. Nur wenige Kilometer weiter oberhalb am Ruhrufer wurde sie um 1230 erbaut. Wo die alte Macht in Asche zerfiel, erhob sich nun ein neuer Stein. An der Stelle der Isenburg steht heute das Haus Custodis, bewohnt, gepflegt, erhalten. Und doch scheint es, als wache unter seinen Mauern noch immer das Schweigen einer längst vergangenen Zeit. Unten im Tal liegt Hattingen, eine Stadt, die wie kaum eine andere vom Wechsel zwischen Untergang und Aufbruch geprägt wurde.
Nach Jahrhunderten ländlicher Stille kam mit dem 19. Jahrhundert das Feuer. Die Henrichshütte, gegründet 1854, verwandelte das Tal in eine Landschaft aus Rauch und Glut. Eisen wurde zu Brot, Ruß wurde zum Alltag. Die Menschen arbeiteten in Hitze, die sie ernährte und zugleich verschlang. 1987 erlosch auch das Feuer der Henrichshütte und mit ihm ein ganzes Zeitalter. Hattingen musste sich neu erfinden und schwebt zwischen Erinnerungen und Neuanfang. Die Stadt wandelte sich, machte das Alte zum Denkmal, das Harte zur Erinnerung. Heute ist die Hütte Museum und über allem wachen noch immer die Ruinen der Isenburg und die Mauern der Burg Blankenstein. Nicht mehr als Zeichen der Macht, sondern als Zeugen der Vergänglichkeit. In Hattingen ruhen viele Geschichten unter Schichten aus Stein, Erinnerungen und Reliquien des Bergbaus. Wer durch Hattingens Wälder spaziert oder die alten Mauern berührt, spürt, wie sehr sich die Zeit verdichtet, wenn Orte mehr wissen, als sie erzählen. Wer auf dem Turm der Burg Blankenstein steht und ins Ruhrtal blickt, sieht dasselbe Land, das Friedrich einst beherrschte und aus Hochmut verlor. Sei eine oder einer der Ersten, die diesem Kanal folgen, und lass gerne ein Like oder einen Kommentar da, wenn dir das Video gefallen hat. Wenn du mir einen Kaffee für meine Videotrips sponsern willst, folge gerne dem Link in der Videobeschreibung.